wie man den staubfilterbeutel beim cobalt 135 ersetzen kann die gelbe lasche an der seite öffnen staubbox abklappen danach die spange drücken und den beutel aus der halterung nehmen beim jahresfilter set sind immer sechs staubbeutel dabei diese gibt es auch einzeln zu kaufen das modell in diesem fall ist die fb 135 136 diesen beutel habe ich bereits nur eingesetzt und nur zu dem zwecken noch mal entfernt den neuen beutel in die staubbox setzen darauf achten dass sie nicht zerkantet und dann ganz einfach in die halterung drücken bis es eingerastet ist danach ganz einfach wieder verschließen